Bachelor Claudia, sie schwebt auf Wolke 7 Da hätte ich eigentlich gar nicht nach Mexiko reisen müssen Einhalb-Bachelor-Kandidatin Claudia Gottwald hat nach dem TV-Auftritt ihr Liebesglück gefunden, und das sogar fast vor der eigenen Haustür Zweihalb von Bachelor André Mangold gab es nach der sechsten Woche keine Rose mehr für die brünette Flugbegleiterin aus Bautzen Einhalb-Bachelor-Kandidatin Claudia Gottwald hat nach dem TV-Auftritt ihr Liebesglück gefunden, und das sogar fast vor der eigenen Haustür Vor wenigen Wochen kämpfte Kandidatin Claudia Gottwald, 26, noch im sonnigen Mexiko um das Herz von Bachelor André Mangold, 32, mittlerweile hat sie ihr Liebesglück gefunden Und das sogar fast vor der eigenen Haustüre Zurück aus Mexiko steht die neue Liebe vor der Tür In Mexiko endete für Claudia die Suche nach der wahren Liebe relativ früh Bereits nach der sechsten Woche und einem gemeinsamen Einzeldate gab es für sie von Rosenkavalier André in der entscheidenden Nacht keine Rose mehr und die brünette Schönheit musste ihre Koffer packen Aber auch wenn es beim Bachelor nicht so gut für die Flugbegleiterin aus Bautzen lief, hat die 26-Jährige nun jeden Grund zu strahlen Claudia hat nun endlich ihr Liebesglück gefunden Jan heißt der Glückliche im Interview mit BILD erzählt Claudia von ihrer neuen Liebe Jan heißt der Glückliche Beide seien sich schon öfter in einem Fitnessstudio in Bautzen über den Weg gelaufen Bisher blieb es aber immer nur bei einer höflichen Begrüßung und nichts weiter Erst nach Claudias Rückkehr aus Mexiko kam es zu einem kleinen Gespräch, da hat wohl jemand die sympathische Brünette beim Workout vermisst Offiziell sind die beiden Turteltauben seit dem 15. Februar ein Paar verkündet die Flugbegleiterin stolz Eine gemeinsame Wohnung ist nicht ausgeschlossen. Und wer weiß, was die Zukunft noch so bringt Momentan ist die 26-Jährige auf der Suche nach einer Wohnung und plant ihren Umzug Was sagst du zum neuen Liebesglück der Bachelor-Kandidatin? Gib deine Stimme in unserem Voting unten ab Alle Episoden von The Bachelor bei TVNOW, www.fnu.de Musik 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 Musik